Ich wollte vortreten zum Singen und dann sagte, ich könne mich schwingen, deine Stimme passt nicht, ich entgegne, du hast keine Ahnung, du Wicht. Ich klingel, vielleicht Ton, aber die Melodie, die kommt schon, die heutigen Schlager, sehr emotional, so zu singen wie ich, sei fatal, aber scheiß auf, ich schreibe meine Hits. Für alle Schlagerpartys zwischen München und Neustrelitz, ich klinge vielleicht monoton, die kommt schon, ich singe vielleicht monoton, aber die Mädels, die kommen schon, eine monotone Stimme. Klingt angeblich zu maskulin, so ein Schrott, höchstens in Wien. Doch ich wusste, ich passe zu Country und Rock'n'Roll, ebenso zu Blues, vielleicht auch zu Soul. Ich klinge vielleicht monoton, aber die Melodie, die kommt schon, ich singe vielleicht monoton, aber die Mädels, die kommen schon. Monoton, monoton, mach ich die Million, steh nicht so auf die Killers, eher auf die Gorillas. Hau auf die Pauke drauf, stehe früher auf. Warte, welcher Depp macht das zu einem Rap? Ja, man sagt, Bankziel, sei doch nur sprechen und vor Blueswork müsse ich blechen. Scheißegal, ich mache mein Ding und erfinde neu den Swing. Ich klinge vielleicht monoton, die Melodie, die kommt schon, ich singe vielleicht monoton, aber die Mädels, die kommen schon. Ich klinge vielleicht monoton, sie kommen schon, die Mädels, die kommen schon. Und so mache ich meine Million.